The second piece of the Sagarmatha relic is located at the very epicenter of this nightmare, the Führer bunker. Der Freundesliste hinzugefügt. Das ist Wahnsinn. Pass auf, was haben wir da? Maisstraße. Wunderbar für die Haut. Geil, eine Lotion. Die hol ich mir. Wer legt da Minen? So, da meinen dritten Mann, jawohl. Brauchen wir eh. Warte mal, aktivieren, Mann. Guck mal, da kommt doch einer. Wo ist der dritte? Der Depp von hinten. Wo gehen wir da? Bin beschäftigt. Die Muni so knapp. Jawohl, ausgenockt. So, die brauchen eine Granate, oder? Hätt ich gesagt. Aha, da ist der dritte Mann. Leute, von den Socken gehaut. Jawohl. Durch die Stirn ins Hirn. Da sind wir wieder zurück, also wohl. Das heißt, da kann ich dann wieder faulenzen. Was sagt er? Hat den Flugzeug eingeschlagen? Also, wenn du mich fragst, brauch Kugeln. Aber jetzt mit der Frisur. Neue Haarschnitt ist fällig. Was sagt er? Zur nächsten Fabrik. Munition für die Thompson. Hab ich gar nicht. Hab ich schon gehört, oder wie? Das Moped geht nicht, oder? So, weil ich mit dem Moped durchbrettelt. Hey, das ist ja ein Modegeschäft. Wir kleiden unten ein. So, MP-Munition. Minen. This is the end. I've been Keine Minen? summoned to the Führer bunker, but I'm not Keine Granate, wie? Oh Gott. Will have us die with him before he surrenders. Na gut, gibt nicht mehr. I'd sooner die fighting out here. Wärmemode. Das ist ja gleich los. Alles, was das Herz begehrt. Die Zombies allerdings begehr ich nicht. Das ist aber nicht. Dumme Sau. Ich bin doch beim Minenlegen. Ein Rot. Sechs rote Granaten. Was ist das? 120 abgeräumt. Und wie schaut's aus, schafft es das oder soll ich zurücklangen? Der sollte wieder mal einen vernünftigen Combo hinlegen. Da sind die Damen abgebrannt. Und heiße Damen. Und? Da sind wir wieder draußen. Zum Ende der Straße. Oh Gott, schon wieder hier. Vorbei. Den haben wir schon die Lampen ausblasen. Den Spinner. Oh ja, was ist jetzt? Bumm, ausgenockt. Hey, du ja, ein riesen Flakgeschütz. Muni, die ich brauch. Die haben's noch wenig. Scheiße. Mein Combo beseitigt. Okay, der ist weg. Oh, Junge. Da schlägt die Bombe ein. Feindlicher Sniper. Wo ist er? Ist er fort? Ich seh ihn nimmer. Depperbua. Der knuckt do drum. Aber jetzt is er fort. So, punktetechnisch liegt er blöd, gell? Der Faulschi is immer Letzter. Luger-Munition, brauch ich gar net. Minen und Granaten brauch ich. What is happening? Dead rise from the earth. This is So, wieder mal 10 vor 2. Am I in hell? Have I already died? Is this my punishment for defying the Führer? I must return to the Führer. Untersuche den Hafen. Mona, wir untersuchen. So, da haben wir wieder süßen Honig. Und fress deutsche Äpfel. Echte Reichsäpfel. Den kernigen Geschmack. Und der geht durch. So, durch den Deppen durch. Betritt das Feldlazarett. Aha. Da wart dann e heiße Schwester. Von der loss ich mich versorgen. Wobei, so wie's da ausschaut, gibt's da keine heißen Schwestern. Er verblutet. Er springt noch rum, oder wie? Ausgesprungen. So, ich vermute mal, das steht mal so, oder? So wie meistens. Hat da keiner Granate dabei? Finde ein Versteck. Einen Panzer hab ich gefunden. Aber den darf ich nicht fahren. Must return to the Scheiße, keine Granaten. Hier, mit dem Chinesisch. Der Chinesisch versteh ich nicht. Noch der Combo. So, wie schaut's aus? Willst du so uff? Oder möchtest du runter? So, der Kübelwagen. Ja, da gehn mer selber her. Oder geht's nur da? Da lauert der Feind. Hey, mit dem Steckerl. Geh lieber, geh lieber. War ein Gericht-Zombie. Der ist hinten. Wo bleibt drin? Also, Mann, das war fast leicht. Das ist auf der höchsten Stufe der Zombies. Granaten, jawohl. Ne Luger hab ich nicht dabei. Aber Minen krieg ich nimmer. Er hängt dort rum. So, wir sind lauter im Bunker. Ich mag wetten, da sind die Bunker-Zombies am Start. Die Pumpbeleuchtung hab ich schon eingeschaltet. Warte mal, da bin ich immer. Der hat da dran, wir gehen durch. Aha. Da geht durch. Da muss rumhängen. Es tropft zu gut. Okay, rumbleiben. Und ist weggelagert. Komm, los, der hast du doch. Granate. Scheiße. Run! Ja, Mann, run, oder? Der liegt schon unten. Lebt noch, oder? Genau, wieder Meister. Der will ich aufklären. Moment. Bleib ich den zusammen. Eigentlich wollt ich mir aus dem Staub machen.